Seine Freundin ist nicht mehr nasenwüste. Das ist nicht wüste. Die Sepp schilet ja, das ist ja unglaublich. Was schilet? Die Sepp schilet doch da weg. Wenn die Sepp brüllt, laufen die Tränen gleich den Rücken herab. Dafür hat deine Zehe wie Sterne. Wem meinst du das? So geil und so weit auseinander. Aber hast du auch schon mit meiner Freundin geschlafen? Nein. Mose Molle ist im Fall viel besser als deine.